So, hallo und herzlich willkommen zurück zu unserem Let's Play Roller of the First Sin DLC Crown of the Sunken King Genau, ja So, wir stehen vor der Nebelwand, wir sind gespannt, was dahinter ist Na, dann schauen wir mal Tatsächlich Drei Wirklich Trio Oh Gott Oh Gott Drei Leute Wir heilen uns mal Einfach nur so, weil wir es können So, wir bleiben da jetzt mal stehen, okay Oh, da ist schon einer Okay Ein Duel-Wuit, da sind quasi eigentlich drei PvP-Domaten Nur mit viel mehr Energie So, das machen wir der erste Streich So, kann man die auch irgendwie einzeln da machen Anscheinend eher schlecht Okay, oh ja, der Bogenschützer eventuell Aber der ist geischte Wenn man die wenigstens gescheit backstabt Hohohohohoh Lauf Hoho So, trink Es geht sich aus Es geht sich aus Ja Nein Nein Böser Habel Böö Böser Habel So ein Mixer Ich laufe mal hin für dich, während du trinkst, dann bist du ja schon fertig, noch selber. Wie hast du jetzt glaubt, dass ich an dem Bieramt sah? Drei Stunden, bis es leer ist. Blöder Lanzenmann. Jetzt hammer ihn tot. BOOM! So klar, dass das wieder nicht geht. Ich nehm's. Ich geh dem in die Fresse, der grad vor mir steht. Also euch beiden. Hey, hab ja gar nichts mehr. Er war zu faul, uncool. Nein, du Arschloch. Geh weg. Bleib da, bleib bei mir. Was ist cool denn den? Ins Loch. Bring. So viel zu der Krone, Alter. Sehr gut. Roll. Nein, das gibt's doch nicht. Wieso ist das so? Boah. Wie kommt schon, Gräbsäule? Wie kommt schon, Gräbsäule? Wie kommt schon, Gräbsäule? Wie er sich wegrollt. Wie er sich wegrollt. Oh, toll. Oh, nice. Du hast den verarscht. Jetzt ist er noch angefräst und auf dich. Wahrscheinlich, ja. Was war da aus denn? Genau. In den Rücken. Nein. Wurscht, wurscht, wurscht. Wurscht, wurscht. Wurscht, wurscht. Wurscht, wurscht. Schon wieder keinen Schaden kriegt. Versteh's nicht. Gehört das so? Ich hab keine Ahnung. Er schießt. Gut, passt. Nein, er ist weg. Einer mal. Einer mal. Du bist viel mehr drinnen als ich. Das ist cool. BAM! Gut, gut, gut. Ja! Fick dich, Habel! Fick dich! Entschuldigung. Bei jedem Zuschauer haben wir es nicht. Ja, wirklich. Schon wieder kein Schaden? Ich weiß nicht, ich hab's nicht gesehen. Kein Schaden. Natürlich nicht. Da war dieses Blutfleck-Symbol davor. Sehr gut. Verbiss dich. Wow! Jawohl! Sehr gut. Komm, Habel. Du nicht, du bleib stehen dort. Hahaha. Ich hasse Habel. Du bist mal wurscht. Sie lebt... Nein! Sie ist weg. Oh, cool! Nur noch Habel. Ich laufe ein bisschen, wie sie sicher sein kann, dass sie mich nicht erwischen. Nein! Nein! Das hat er trunken. Scheiße! Was machen wir jetzt? Ja, weiter drauf fahren. Und hoffen, dass er mich... Ich ihn vor ihm töte. Ich wette, er hat 100 Estus Flakon mit. Wahrscheinlich, ja. Trink. Wo ist er? Oh, da ist er. Ziemlich langsam. Jetzt. Jawohl, du kannst ihn backstab. Was hast du davon? Was hast du davon? Respekt, Alter! Respekt! Kitza-Titanis. Fossiler Drachenknochen. Dreimal und eine Titanitschahle. Das ist schon einmal nicht übel. Ja. So, da und so ein Zeichen. Ja, das geht mal daher. Ja, oder? Nein, ma. Da geht's weiter. Hurrafe verbündete. Hurrafe phantom. Jetzt, nein, nicht phantom. Nein, nicht phantom. So. Geschafft. Freude oder Trin. Ja, danke. Du bist urhilfreich auch. Wirklich. Ja, erfreut. Okay. Blumenrock. Den ziehe ich sofort an. Wo ist er denn? Ich glaube, er hat seine Hose, oder? Das könnte natürlich sein. Ja, wenn's rocken. Ich bin auch einfach. So. Ja. Warte mal ganz kurz. Kann das auch irgendwas? Wo ist es denn? Da unten. Nein. Rock eines unbekannten Truba tust. So weiter geht die Party. Oh, oh. Ich bin jetzt mal. Oh, oh. Ich zieh mich lieber wieder an. Aber gescheit bitte. Na, das röckeln lassen wir aber an. Na, das röckeln lassen wir aber an. Ha, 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 ha. Scheiß auf den Rock. Ha, ha, ha. Mit dem machen wir noch mal ins Melch. Wir gehen zurück und uns das Asketenleuchtfeuer verwenden. Und wir machen ihn fertig mit Blumenrock. Ha, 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 ha. Du, ich hab gehört, es kommt eh noch ins Melch da. Also. Bitte. Wir sollten aber Part Ende machen. Hacke. Fünfmal. Wo? Ich hab reikt gehabt. Ha, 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 ha. Du hast gesagt zehnmal. Ha, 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 ha. Wir machen hier jetzt aber Part Ende. Äh, ja. Wir haben es geschafft. Irgendwie, aber wir haben es geschafft. Macht's es gut. Tschüss, Papa. Euer Herzfehler. Und Gene. Ja, er hat's geschafft. Respekt.